Kennst du das? Du hast einen langen Tag hinter dir, kuschelst dich ins Bett und plötzlich beginnt das Schnarchkonzert deines Partners. Aber warum schnarchen wir eigentlich? Ganz einfach, wenn sich die Muskeln im Rachen entspannen, fängt das Gewebe an zu vibrieren. Und schon haben wir das nächtliche Lied. Es ist fast wie ein ungewolltes Duett. Vielleicht ist das ein guter Grund, das Bett zu teilen oder auch nicht. Bevor du dir Oropax holst, denk daran, Schnarchen ist einfach ein Zeichen dafür, dass dein Partner tief schläft.